الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amr Ansari war ein Gefährte und war ein Gefährte von Badr.
sein Vater Hazrat Amr bin Jammu und seine Brüder Hazrat Muaz, Hazrat Abu Ayman, Hazrat Muawaz. Mit ihnen zusammen hat er an der Schlacht von Badr teilgenommen. Hazrat Abu Ayman, über ihn wird auch gesagt, dass er nicht sein Bruder war, sondern Hazrat Amr bin Jammu, sein befreiter Sklave war. In der Schlacht von Badr, als er dorthin gegangen ist, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam außerhalb von Medina in einem Ort namens Suqya Halt gemacht. Hazrat Abdullah bin Qadada überliefert von seinem Vater, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in Suqya, an einem Ort, das außerhalb von Medina ist, wo auch ein Brunnen vorzufinden ist, dort ein Haus war und in der Nähe von dort das Gebet stattgefunden hat und er für die Medinenser gebetet hat. Und einige Gefährten sind in diesem Halt zum heiligen Propheten gekommen. Hazrat Abdullah bin Haram war auch unter ihnen, laut einigen Überlieferungen. Und sie sagten: O Prophet, sallallahu alaihi wasallam, Sie haben Halt gemacht an diesem Platz und haben die Armee analysiert und wir finden dies gut. Denn wir, Banu Salma und Ahle Usayka, als zwischen diesen Stämmen Krieg stattgefunden hat, in der Vergangenheit, vor dem Islam, haben wir auch hier Halt gemacht. Es gibt hier in der Nähe einen Berg namens Sohab und hier haben sehr viele Juden gewohnt und an diesem Ort, sagten sie, haben wir auch die Anwesenheit von unseren Gefährten genommen und diejenigen, die an diesem Krieg teilnehmen konnten, haben wir die Erlaubnis gegeben, die Waffen tragen konnten, haben wir die Erlaubnis gegeben, die es nicht konnten, haben wir zurückgeschickt und dann haben wir Krieg geführt gegen Usayka, gegen diesen jüdischen Stamm und es hat ein großer Kampf stattgefunden. Und deshalb sagten sie: O Prophet, sallallahu alaihi wasallam, wir hoffen, dass wenn wir gegen Quraysh kämpfen, dass Allah Ta'ala dass sie auch gewinnen werden, dass ihre Augen Trost finden von uns. Der sagt, dass als der Tag begann, ging ich zu meinen Uqba, zu meiner Familie. Und dort gab es einige Häuser. Und sein Vater sagte: Ich dachte, du bist schon weggegangen. Hazrat Abdullah bin Jammu sagt das, sein Vater. Und in dieser Überlieferung, sein Vater hat an dieser Schlacht von Badr teilgenommen, hieß es aber, laut dieser neuen Überlieferung erkennen wir, dass er nicht an dieser Schlacht teilgenommen hat. Und er sagte: Ihr seid schon gegangen. Und ich dachte, ihr seid schon gegangen. Und er antwortete, sein Sohn, er hat ihm geantwortet, dass der Prophet in dem Ort Suqya Halt gemacht hat und dort alles vorbereitet. Und Amr sagte, sein Vater, es ist eine sehr gute Handlung und ich hoffe, dass ihr den Sieg erlangen werdet. Und auch als dieser vergangene Krieg stattgefunden hat, haben wir auch hier Halt gemacht. Und er bestätigt genau diese Überlieferung, dass vor dem Islam auch hier eine Schlacht stattgefunden hat und auch an diesem Platz Halt gemacht wurde. Das heißt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Namen, diesen Ort Usayka, der Name Usayka hieß, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diesen Namen umbenannte in Suqya.
Und dieser Gefährte hatte die Hoffnung, dass er diesen Ort, dieses Grundstück kauft, aber ein anderer hat ihn bereits abgekauft. Und als der heilige Prophet sallallahu davon erfuhr, sagte er, dass dieser Kauf dieses Grundstücks sehr profitabel sein wird. Es wurde hier falsch geäußert. Es ging Hazrat Khalat und sein Vater Hazrat Amr bin Jammu und sein Vater hat nicht an Badr teilgenommen. Er hat es richtig gesagt. Hazrat Abu Ayman, seine Brüder haben auch in der Schlacht von Uhud teilgenommen und haben dort den Märtyrertod erlangt. Sein Vater und der Bruder von Hazrat Abu Ayman, die drei, und sein Vater haben in der Schlacht von Uhud teilgenommen. Und sein Vater hat nicht in der Schlacht von Badr teilgenommen. Er hatte die Absicht, aber aufgrund einer Pein in seinem Bein, einem Schmerzen in seinem Bein, konnte er nicht teilnehmen. Über ihn heißt es, Hazrat Khalat, über den Vater von Hazrat Khalat, Hazrat Amr bin Jallu, dass in der Schlacht von Badr, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam über die Schlacht geäußert hat, über den Dschihad geäußert hat und seine Einschränkung im Bein hat dies verhindert, dass er dort teilnehmen konnte, und Allah Ta'ala hat ja die Erlaubnis erteilt, denjenigen, die nicht gesund sind, dass sie nicht teilnehmen dürfen bzw. müssen, und auch seine Söhne haben ihn davon abgehalten, und obwohl er die Absicht hegte, hat er laut dem Wunsch seiner Söhne dann auch nicht teilgenommen. Aber in der Schlacht von Uhud hat Amr zu seinen Söhnen gesagt: Ihr habt mich nicht in der Schlacht von Badr teilnehmen lassen, aber jetzt ist die Schlacht von Uhud und ihr könnt mich jetzt nicht aufhalten. Ich werde hier an dieser Schlacht teilnehmen. Der Vater sagt, ihr könnt mich nicht mehr aufhalten und ich werde an dieser Schlacht teilnehmen. Dann wollten die Kinder ihn stoppen aufgrund seiner Einschränkungen, aber er ging selbst zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und er dachte sich, er würde sich die Erlaubnis selbst von dem heiligen Propheten holen. Er kam zum heiligen Propheten und sagte: Meine Söhne wollen mich erneut vom Dschihad abhalten. Sie haben mich in der Schlacht von Badr aufgehalten, jetzt wollen sie mich auch hier in Uhud aufhalten. Ich möchte aber gerne teilnehmen. Ich sagte: Ich schwöre bei Gott, ich bin überzeugt, dass Gott meine Absicht erfüllen wird und ich den Märtyrertod erlangen werde und mit dieser Einschränkung im Bein im Paradies eintreten werde. Und der heilige Prophet sagte: Umar, deine Einschränkung im Bein ist etwas, das dich nicht
zur Pflicht macht, dass du am Dschihad teilnimmst. Und dann sagt er zu den Söhnen, bitte haltet ihr nicht ab von frommen Taten. Wenn sein Herz dies wünscht, dann lasst es ihn erfüllen. Vielleicht wird Allah Ta'ala ihn einen Märtyrertod geben. Er hat dann seine Waffen genommen und ging nach Uhud mit diesem Gebet. O Allah, gib mir den Märtyrertod und lass mich nicht erfolglos nach Hause zurückkehren. Und Allah Ta'ala hat dieses Gebet erfüllt und er hat in dieser Schlacht den Märtyrertod erlitten. Hazrat Khalat, seine Mutter, Hazrat Hind bint Amr, sein Vater ist auch Amr und war die Tante von Hazrat Jabir in dieser Schlacht, in der Schlacht von Uhud, als sie ihren Ehemann und ihre Söhne den Märtyrertod erlangt hatten, hat sie die Leichen auf ein Kamel geladen und als das Gebot kam, dass diese in Uhud begraben werden, hat sie diese wieder zurückgebracht. Die Begebenheit ist so erwähnt, dass Allah Ta'ala die Absicht hegte und wollte, dass die Märtyrer von Uhud in Uhud begraben werden. Hazrat Aisha anha ist mit einigen anderen Frauen von Medina herausgegangen, um über die Schlacht von Uhud zu erfahren. In dieser Zeit war noch nicht das Badr-Gebot herabgesandt worden. Als sie an einem bestimmten Ort ankamen, haben sie Hind getroffen und Hazrat Hind hat ein Kamel gehabt mit sich und auf diesen waren ihr Ehemann und die Leichen von ihrem Ehemann und ihren Söhnen aufgeladen. Und Hazrat Aisha fragte, weißt du, wie die Schlacht, wie das Ergebnis war? Hazrat Hind sagte, Rasulullah sallallahu, der Prophet ist, ihm geht es gut und wenn es ihm gut geht, dann ist alles in Ordnung. Und dann hat Hazrat Hind diesen Vers rezitiert. Die Übersetzung lautet: Und Allah hat diejenigen, die ungläubig waren, hat ihnen alles zurückgegeben in der Hinsicht, dass sie nichts erlangen werden, und hat die Gläubigen belohnt und ihre Ränge erhöht. Und Hazrat Aisha fragte, wer ist auf diesem Kamel? Und sie antwortete, mein Bruder, mein Ehemann und mein Sohn. Hazrat Aisha anha, ich habe zuvor den Schwiegervater gesagt, aber sein Ehemann hieß so. Hazrat Aisha sagte, wo nimmst du diese gerade mit? Und sie antwortete, ich werde sie in Medina begraben. Und dann wollte sie ihren Kamel mitnehmen, aber das Kamel blieb sitzen und Hazrat Aisha sagte, es ist zu viel Gewicht. Und Hazrat Hind sagte, er kann mehr als 2 Kamele ein Gewicht tragen, mehr als 2 Kamele es tragen könnten. Und als sie diesen Kamel erneut mitnehmen wollte, hat er sich erneut hingesetzt. Und als sie seine Richtung gen Uhud drehte,
ging er schnell los. Und dann gingen sie nach Uhud und dieses Ereignis wurde dem heiligen Propheten überliefert und der heilige Prophet sagte, dieser Kamel ist von Gott so beauftragt worden, dass er nicht nach Medina geht, sondern in Uhud bleibt, sondern nach Uhud geht. Und er fragte Hind, hat dein Ehemann etwas gesagt, als er nach Uhud gegangen ist? Und sie sagte, mein Ehemann hat es gesagt, als er aus dem Haus getreten ist und Richtung Uhud gehen wollte, hat er gebetet, O Allah, lass mich nicht erfolglos zurückkehren nach Hause. Und der heilige Prophet sagte, genau deswegen wollte das Kamel nicht mehr zurück. Und der heilige Prophet sagte, wenn jemand einen Schwur im Namen Gottes ablegt, dann erfüllt Gott auch ihm diese fromme Tat. Und auch also der heilige Prophet sagte, dass Engel die Leiche seines Bruders und die anderen Leichen mit ihren Schatten gewähren und warten, wo diese Leichen nun beerdigt werden. Sein Bruder Abdullah und sein Sohn Khalad, der heilige Prophet sagte, sie sind im Paradies sehr gute Freunde. Und Hind sagte, beten Sie auch für mich, dass ich auch zu Ihnen gelangen kann an diesem Platz. Der zweite Gefährte, der hier heute genannt wird, ist Hazrat Uqba. Seine Mutter hieß Fuqeha und sein Vater Amir bin. Seine Mutter hat auch an den heiligen Propheten geglaubt und haben das Treugelübde abgelegt. Hazrat Uqba bin Amir ist von den 6 Ansar, die als erstes in Mekka das Bai'at abgelegt haben und auch im Bai'at Uqba dem ersten und dem zweiten Teil genommen haben. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt ausführlich darüber, er sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam durch seine Anstrengungen die Botschaft des Islam in Medina angekommen ist und dann hat der heilige Prophet die verschiedenen Stämme besucht in Mekka. Er hat erfahren in dieser Zeit, dass eine berühmte Person von Yathrib, Sohaib, in Mekka zurzeit ist und aufgrund seiner Tapferkeit, auf seiner Poesie war er berühmt. Und der heilige Prophet fragte nach ihm und kam zu ihm und verkündete ihm die Botschaft des Islam. Er sagte, ich habe auch eine besondere Botschaft, das heißt Majalla bin al-Kalam. Und der heilige Prophet sagte, diese Botschaft, die du hast, diese Poesie, auch lass diese doch mir auch davon hören. Und er rezitierte davon und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, lobte diese Worte und sagte, da sind auch gute Worte enthalten, aber der heilige Prophet sagte daraufhin, aber die Botschaft, die ich habe, sind erhaben und majestätisch. Und daraufhin rezitierte er einige Verse und Sohaib antwortete, ja, wahrlich, dies sind erhabene und majestätische Worte. Und er hat den heiligen Propheten bestätigt. Er ist nicht Muslim geworden, aber er hat ihn bestätigt als einen Wahrhaftigen. Und als er nach Medina gekommen ist, hat er nicht besonders viel Zeit bekommen und ist dann in einem bestimmten Streit ums Leben gekommen. Und in einer Zeit hat der heilige Prophet selbst in der Zeit der Pilgerfahrt einige Stämme in Mekka besucht und hat in dieser Situation einige Personen vom Stamm Aus getroffen. Und diese kamen nach Mekka und wollten Hilfe von Quraysh.
Und diese wollten Hilfe für das Jang Moas, das dann vor der islamischen Zeit noch stattgefunden hat. Und der heilige Prophet verkündete ihnen die Botschaft des Islam. Und einer von ihnen erst sagte, ich schwöre bei Gott, dieser Person, also der heilige Prophet, die uns zu diesem bestimmten Botschaft ruft, die ist viel besser als für das wir hierher gekommen sind. Sie waren für eine bestimmte Vorbereitung für einen Krieg gekommen. Eine andere Person jedoch nahm eine Handvoll Steine und warf auf ihn und sagte, sei ruhig, denn wir sind nicht für diese Aufgabe gekommen. Es heißt, Ayas, der nun zurück zu seiner Heimat ging, bevor er starb, war in seiner Zunge die Einheit Gottes zu vernehmen. Nach dem Krieg Boas in dieser Zeit, nach einigen bestimmten Jahren, hat im 11. Jahr der Prophetenschaft des heiligen Propheten hat der heilige Prophet erneut in Mekka einige Personen von Yathrib getroffen, vom Stamm Khajaj. Und er hat in einer sehr liebevollen Art und Weise gefragt, wollt ihr einige Worte von mir hören? Und sie sagten, ja, was sagen Sie? Und er hat sich hingesetzt und er hat ihnen die Botschaft des Islam vermittelt und hat einige Verse des Heiligen Koran rezitiert, hat über seine Mission berichtet. Und diese Personen haben sich angesehen und haben gesagt, dies ist die Möglichkeit, nicht, dass die Juden Vorrang erhalten vor uns. Und sie nahmen den Islam an. Und diese sind Hazrat Umama er war von Banu Najjar. Er war der Erste. Auf bin Haris. Er ist auch von Banu Najjar. Er war von dem Stamm von dem Großvater von dem heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, Abu Rafi. Utba bin Amir, der von Banu Salma war. Utba bin Amir, der auch von Banu Amir war. Und Jabir bin Abdullah bin Rayab, er war von Bani Ubayd, vom Stamm Bani Ubayd. Und diese Personen haben dann den heiligen Propheten verlassen. Also sie sagten, die kriegerischen Zeiten, die haben uns sehr erschöpft. Und wir wünschen uns eine schöne Botschaft. Und diese Botschaft ist sehr schön. Wir gehen zurück und werden diese Botschaft verbreiten. Und vielleicht wird Allah uns erneut zusammenbringen und wir werden ihnen dann helfen. Und sie sind zurück nach Medina gegangen, nach Yathrib. Und da wurde die Botschaft vermittelt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat auch über diese 6 Personen stets nachgedacht und gedacht, ob nun ein Erfolg geschehen wird oder nicht. Es war eine sehr schwierige Zeit des Islam, der Muslime. Manchmal hatte man Hoffnung, manchmal auch keine. Denn die Mekkaner hatten sehr stark die Botschaft abgelehnt und haben auch den Muslimen sehr viel Pein zugefügt. Wer konnte sagen, dass eine bestimmte Anzahl von Personen hatte in Mekka den Islam angenommen, aber wer konnte sagen, ob es so weitergeht und die Pein und der Schmerz, der zugefügt wurde, die Folter, die wurde immer stärker und die Mekkaner waren fokussiert, den Islam nun zu zerstören. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine frommen und rechtschaffenen Gefährten waren standhaft. Und ihre Absicht und ihre Standhaftigkeit hat die Gegner sehr erstaunt.
dass diese Person und der heilige Prophet so stark ist, im starken Herzens ist, dass nichts ihn aufhalten kann und er so standhaft ist. Und sie sahen in dem heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, wenn er sprach, eine Erhabenheit in ihm. Und in dieser Zeit, in sehr große Schwierigkeit und Pein herrschte, zeigt er besondere Erhabenheit. In diesen Tagen hat auch Sir William Muir geschrieben, dass in diesen Tagen Muhammad sallallahu alaihi wasallam vor seinem Volk so sehr standhaft war, so stark war, er war überzeugt von dem Erfolg seiner Mission, aber offensichtlich sah es aber aus, dass sie sehr schwach waren und sehr, sehr viel Pein zugefügt wurde. Aber sie waren sozusagen im Maul eines Tigers, aber sie waren so überzeugt von ihrer Mission und von dem Schöpfer, der sie gesandt hatte. Und der Prophet William Muir schreibt, er stand da, dass ihn nichts aufhalten kann und nichts bewegen kann von seiner Mission. Und diese Situation zeigt so eine große Erhabenheit, dass dieses Beispiel nur in Israel zu finden ist, dass er William Muir schreibt, dass nein, diese Situation ist erhabener als die Zeit von Israel. Denn er sagte zu seinem Volk, ihr könnt machen, was ihr wollt, denn ich weiß, wofür ich stehe. Und kurzum, es war eine sehr schwierige Situation, sehr gefährliche Situation. Hoffnungslosigkeit herrschte in einigen Teilen vor. Und die Personen, die das Treugelübde abgelegt haben, die dann nach Yathrib gegangen sind, da herrschte Hoffnung. Und der heilige Prophet überlegte und schaute Richtung Yathrib, nach Medina, wie nun verhalten wird, wie nun vorgegangen wird. Wird man wie in Taif von Mekka seine Botschaft ablehnen? Nun, als erneut die Pilgerfahrt stattgefunden hat, ging er zu den heiligen Städten, er ging nach Mina voller Hoffnung und er sah eine Gemeinschaft von Yathrib, die ihn sah und voller Rechtschaffenheit und Frömmigkeit ihn traf. Und es waren 12 Personen, 5 vom letzten Jahr und 7 neue Personen. Und von beiden Stämmen Aus und Khadjaj gekommen sind. Ihre Namen sind Abu Awama, Asad bin Zurara, Auf bin Haris, Rafi bin Malik, Utba bin Amir. Er war auch diesmal anwesend, über den ich gerade spreche. Muaz bin Haris, er war vom Stamm Banu Najjar. Zakwan bin Abdekas, Stamm von Bani Ghraj. Yazid bin Salba und Abu Abada bin Samit Ajbani. Er war von Bani Auf, von Khajraj Stamm. Abbas bin Ubada bin Nazla, er war von Bani Salim. Abul Hassum bin Tayhan, er war von Bani Abdel Ashal. Und Uwaim bin Saida, und er gehörte dem Amr bin Aus an, ein Stamm von Aus. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat sich allein mit diesen Personen getroffen und in seiner Hand haben alle das Bett abgelegt. Dies
das ist der Grundstein für die Verbreitung des Islam in Medina gewesen. Der Heilige Prophet hat nur mit diesen Worten das Bett abgelegt. Dass Gott eins ist, dass wir nicht Götzendienst machen, dass wir nicht stehlen, dass wir nicht unkeusch sind, dass wir niemanden morden und dass wir in frommen Taten ihnen Gehorsam leisten werden. Nach dem Bett sagte der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, wenn ihr in Wahrhaftigkeit und Treue in diesem Treuegelübde beibehält, dann wird Allah euch das Paradies gewähren. Wenn ihr Schwäche zeigt, dann wird Allah Ta'ala dementsprechend mit euch handeln. Und dieser Ort hieß Akbar und nun heißt wörtlich, dass man einen Weg zwischen großen Bergen und von diesen 12 Personen, also diese fragten, kann nicht jemand mit uns mitkommen, der ein Muallim, der uns erzieht, der uns über den Islam lehrt. Und der Heilige Prophet hat Usad bin Umair, einen sehr rechtschaffenen jungen Mann, mit dieser Karawane mitgeschickt. Und seine Aufgabe war es vor allem, den Heiligen Koran zu rezitieren. Dies war dann berühmt mit dem Namen Mukri. Bet Akbar Sania, das zweite, hat 13 nach Nabwi stattgefunden und hier haben auch einige Personen das Bet abgelegt. Dieser Gefährte, über den berichtet wird, hat in den verschiedenen Schlachten teilgenommen. In der Schlacht von Uhud wurde er erkannt mit seinem grünen Gewand und er ist in der Zeit des ersten Khalifen Hazrat Abu Bakr in der Schlacht von Yamama verstorben und hat den Märtyrertod erlitten. Er sagte, Hazrat bin Amr, dass über seinen Sohn Gebete gelehrt werden und seinen Sohn Gebete gelehrt werden, die ihn in der Spiritualität weiterentwickeln. Und ihm wurde gesagt, der soll dieses Gebet gelehrt. O Allah, ich bete für Gesundheit, für Frieden und für den Erfolg. Möge Allah den Gefährten, die Ränge der Gefährten erhöhen. Nun werde ich über eine Person in Amerika, eine ältere Person, über diese sprechen und auch nach dem Freitagsgebet ihr Totengebet leiten. Sie hieß Sister Alia bin Shahid Sahiba und sie ist Ahmed Shahid Sahib, seine Ehefrau. Er ist auch verstorben. Sie hat eine langes Alter erhalten und sie ist 105 Jahre alt geworden und Gott hat sie mit Gesundheit, sehr viel Gesundheit gesegnet. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zu Allah gehören wir und zu ihm gehören wir zurück. Der Amisa von Amerika, USA, schreibt, 1936 hat sie das Bett abgelegt und vom Jahre 1963 bis 1986 hat sie als Sadr Lajna USA gedient und 50 Jahre lang hat sie auch als Generalsekretärin, als Sekretär Lims, als lokale Sadr, verschiedene Positionen hat sie gedient in verschiedenen Positionen und sie war bereit für jegliche Opfer und für den Dienst. Sie war eine sehr liebevolle Person. Sie kannte die Ereignisse, die Begebenheiten
von den USA, von der Jamaat, von der Anfangszeit auswendig und Sir Joseph Zufrullah Khansa war auch bei ihr einmal zu Hause. Sie hat auch als Sadr in Pittsburgh gedient. Sie hinterlässt einen Sohn, Umar Rashid Sahib, der als Sadr Jamaat in Pittsburgh seit 18 Jahren dient. Sie ist Sadr Lajna Amerika schreibt, dass Sister Alia über Sister Alia ihr Leben, ihre Art und Weise des Lebens, ihre Handlungen zeigen, dass sie standhaftig war und treu zu ihrem zu ihrem Treuegelübde, das sie vor vielen, vielen Jahren abgelegt hatte. Als die Unterorganisationen von Pakistan geleitet wurden und in Pakistan international die Lajna-e-Maila geleitet wurde, auch in dieser Hinsicht hat sie sehr viel gelernt davon. Sie war kurz vor ihrer Hochzeit, als ihr Ehemann von der Ahmadiyyat hörte. William Sahib hat sein Ehemann hieß William und hat den Islam angenommen mit seinen Eltern und hat den Namen dann umbenannt in Ahmad Shahid. Sie hat geheiratet, hat jedoch noch nicht das Bett abgelegt. Ihr Ehemann hat in verschiedenen Orten Tabligh gemacht und wurde bekannt dafür und ein Sohn wurde geboren. Sie lebte bei den Schwiegereltern mit ihrem Ehemann und Schwiegereltern zusammen, die alle Ahmadis waren, und sie hat im Geheimen die Literatur von der Ahmadiyyat gelesen und war sehr beeindruckt und beeinflusst und hat dann auch in den Tarbiyat-Classes teilgenommen. Und dort war ein Baligh Abdurrahman Bengali Sahib und hat dort seinen Vortrag gehört und der Glaubenssatz, dass Jesus nicht am Kreuz gestorben ist, und der Grundsatz von Hazrat Masih Maud al-Islam wurde gehört, hat sie angehört. Und dann hat sie aufgehört, in die Kirche zu gehen und hat dann im Jahre 1936 die Ahmadiyyat angenommen. Und sie hatte den Namen Alia gehört gehabt und dieser Name gefiel ihr und hat dann nach dem Annehmen der Ahmadiyyat diesen Namen angenommen. Sie hat nicht nur das Wissen erlangt, sondern hat auch demütig das Wakare Amal gemacht. Sie hat die Moschee geputzt, sie hat dort gekocht. Das waren ihre Aufgaben. Sie hat immer gebetet. Sie hat Kranke besucht. Sie hat das Chanda gegeben. Und hat stets über fromme Taten gesprochen bei der Lajna. Sie hat stets versucht, unter den Lajna-Mitgliedern eine Gemeinschaft herzustellen, eine Liebe herzustellen. Und sie hat zur Zeit, dass Hadrat Lajna schreibt, sie hat diesen Vers aus ihrem Munde gehört, dass sie sagte, diesen Vers, die Übersetzung leitet, dass Allah die Menschen liebt, die auf seinem Wege kämpfen wie eine starke Wand. Sinngemäß. Sie hat als allererstes das Moscheefund gegründet und auch
National Tabligh Day hat sie auch eingeführt, wo einige Broschüren über das Tabligh verteilt wurden. Sie hat auch ein Magazin der Lajna gestartet, das Mariam Sadiqa Sahiba, die internationale Sadr Lajna von der Lajna Imaila in Pakistan, diesen Namen Aisha gegeben hat. Die Mitglieder der Lajna Imaila haben unter ihrem Vorsitz für die Moschee in Dänemark Geld gesammelt, Spenden gesammelt. Sagt Schwester Ali hat, weil in dieser Zeit 98% der Lajna Imaila das Bett abgelegt hatten und neu dazu gekommen sind. Deshalb haben wir stets gesagt, über die Stadt in den ersten Jahren auf das Gebet hingewiesen, das Gebet gelehrt und nicht gleich auf das Parda-Gebot stark hingewiesen, sondern erstmal, dass man sich schamhaft kleiden sollte. Und danach der nächste Schritt dieser ist, dass man dann das Parda-Gebot einhält und nicht so wie jetzt einigermaßen gehandhabt wird, dass diejenigen, die Parda machen, jetzt nicht mehr dies tun, die Ahmadis. Sie hat sehr viele Programme organisiert für den Heiligen Koran, hat auch darauf hingewiesen, dass man auch den Koran lesen sollte, beziehungsweise die Exegese. Sie hat sehr viel Anstrengung unternommen, in den Lajna-Mitgliedern den Geist der Opferbereitschaft, der finanziellen Opferbereitschaft zu legen und zu wecken. Als sie gefragt wurde, welche Schwierigkeiten hatte, als sie in die Jamaat eingetreten ist, sie sagte, ich habe sehr viele Prüfungen gesehen, sehr viele Prüfungen miterlebt, aber statt Schwäche zu zeigen, habe ich stets Standhaftigkeit zeigen wollen und versucht zu zeigen und habe dadurch sehr vieles erhalten. Sie war wie ein Minarett, von dem wir alle etwas gelernt haben, sagt Sadr Lajna Imaila über sie. Sie war überzeugt von der Verbreitung des Islam. Sie sagte, wenn der Islam hier verbreitet wird, dann dass dieses Motto liebevoller Hassbekeilen auf der ganzen Welt zu hören sein wird. Sie war auch überzeugt von der Institution von Khilafat. Sie war überzeugt, dass die Institution des Khilafat der Schlüssel für alle Dinge ist und auch für den Erfolg. Durch viele Telefonanrufe und durch Briefe hat sie versucht, die Mitglieder auf die Botschaft des Islam hinzuweisen und auf ihre Aufgaben hinzuweisen. Im Jahre 2008, im 1. Januar, war es so, dass alle haben sich in den Moscheen getroffen und das Tahajjud verrichtet und sie sagt, warum sollten wir dies nicht tun? Denn dies ist das Jahr, wo das 100-jährige Jubiläum des Khilafats ist. Möge Allah, und sie hat gebetet für die Ahmadiyyat, für das Khilafat und sie sagte, dass wir Ahmadis uns helfen, uns sanftmütig untereinander sind und einander helfen, aufgrund dessen, weil wir an den verheißten Messias glauben und diese Brüderlichkeit ist deshalb in uns vorhanden. Und sie sagt, sie hat eine Botschaft an die Mitglieder, der Lajam-Mitglieder und der Nobaim gegeben und sie sagte, ich danke Allah, dass ich glücklich bin, dass ich den Erfolg und die Fortschritte des Islam hier gesehen habe.
Wir hören jede Woche die Worte des Khalifen und durch den Gehorsam und durch die Erfüllung, das, was er sagt, können wir den Fortschritt erkennen. Möge Allah alle Hindernisse zur Seite legen und dass wir immer voranschreiten. Und sie hat stets die Lajna-Mitglieder, die Afroamerikanerinnen, stets mit Botschaften geholfen, mit ihrem Vorbild geholfen. Ihr Sohn, der das Sadr von Pittsburgh ist, sagt, meine Eltern waren Soldaten für die Verteidigung des Islam. Er hat mich angeschrieben. Er hat gesagt, meine Mutter hat mich stets darauf hingewiesen, den Khalifen der Zeit zu schreiben, und hat auch gesagt und gebetet, dass man den Khalifen um Gebet schreiben soll und dass ihr Sohn fromm und verbunden mit dem Khilafat ist. Ein anderer Ahmadi, ein lokaler Ahmadi sagt, eine Frau, als sie den Islam angenommen hat, hat Alia Shahid ein vorbildhaftes Leben geführt, als sie Sekti Talim war. Keiner wollte an diesem Test, das sie erstellt hatte, durchfallen. Sie war vom Alter her viel älter als ich, aber sie hatte eine freundschaftliche Beziehung mit mir. Als eine Frage ihr gestellt wurde über das Wissen, über den Islam, hat sie, statt eine eigene Meinung zu äußern oder etwas rechts und links etwas zu äußern, hat sie stets das gesagt, was der Islam sagt. Was der Islam und was die Botschaft des Islam ist. Es ist eine Schwester Jamila Hamid. Sie ist auch eine lokale Ahmadi-Amerikanerin. Sie sagt, Ali Shahid hat immer zu mir gesagt, hat bei der Tod meiner Mutter einen sehr liebevollen Brief geschrieben. Und da habe ich die Philosophie des Todes verstanden. Und sie war eine engelhafte Person. Und wenn man eine Schwierigkeit hatte, konnte man sie immer anrufen. Und sie war immer bereit zu helfen. Und sie sagte zu mir, den Dienst an die Jamaat und die Liebe zum Khilafat, das ist notwendig. Und das ist das, wie wir dann auch die Liebe Allahs erreichen, was Hablullah ist und was der Seil ist, der Seil Allahs ist, das Khilafat. Sie hatte ein sehr tiefgründiges Wissen über den Islam und hat an sehr vielen Menschen diese Botschaft verbreitet. Eine weitere lokale Ahmadi-Amerikanerin, Dr. Rashida Ahmad, sagt, sie hat selbst sehr stark danach gehandelt, nach den Lehren des Islam, und hat anderen sehr liebevoll dazu hingewiesen. Und in ihrem Gesicht konnte man so viel Liebe erkennen. Ich habe sehr oft die Möglichkeit gehalten, in ihrem Haus zu übernachten. Und wir haben zusammen das Gebet verrichtet und den Heiligen Koran rezitiert. Und sie hat mit solcher Liebe die Briefe der Khalifen gezeigt. Und auch die Liebe zum Khilafat kann man erkennen durch ihre Poesie und ihre Dichtung. Sie sagt, sie war eine sehr geduldige Frau und ich habe jeden Monat sie angerufen und über sie gefragt, über ihren gesundheitlichen Zustand gefragt. Sie war nicht besorgt über ihren gesundheitlichen Zustand, das schlechter wurde. Eine andere Frau sagt, Sister Alia Shahid Saiba war ein Bild von Liebe für alle, Hass für keinen.
Obwohl sie in einer anderen Stadt lebte, war sie sehr gut befreundet mit meiner Mutter. Und auch nach dem Tod meiner Mutter hat sie nicht diesen Kontakt abgebrochen. Es war immer so, dass ich dachte, und ich habe diesen Eindruck gehabt, dass sie immer wusste, wann es mir schlecht geht, wann ich schwach bin, dass sie den Kontakt immer aufgenommen hat und mit mir liebevoll gesprochen hat. Ein anderes Lajna-Mitglied schreibt, dass sie vor einigen Jahren zum ersten Mal nach Amerika gekommen ist und ich war sehr jung und habe sie getroffen und sie war sehr liebevoll zu uns und sie hatte eine sehr enge Beziehung zum Khilafat. Und sie hat sehr oft über die Briefe, die sie dem zweiten Khalifen geschrieben hat, davon erzählt. Sie hat im Jalsa teilgenommen. Möge Allah ihre Ränge erhöhen und auch von ihren Nachkommen diesen Geist wecken, diese Leidenschaften, diesen Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.